Something for everyone at Hamburg for you. Hi, schön, dass ihr wieder da seid. Das neue Jahr ist ja nun auch schon wieder rund einen Monat alt und ich hoffe, ihr hattet ein schönes Silvester. Mein Silvester war ziemlich beschissen. Jetzt fragt ihr euch wahrscheinlich, wie es dazu kam. Vielleicht ist euch auch schon mal diese Aktion hier aufgefallen, Brot statt Böller. Brot statt Böller. Klingt ja irgendwie interessant. Und da dachte ich mir, gut, probiere es halt mal aus und kaufe eben Brot statt Böller. Aber damit fingen die Probleme dann auch an. Wo soll man Brot anzünden? Es ist keine Lunte dran. Wie soll sowas funktionieren? Ich natürlich gleich am nächsten Tag ans Telefon ran, habe diese Brot statt Böller Hotline angerufen und die dann mal ganz freundlich gefragt: Habt ihr Scheiße in der Birne? Na, eure Aktion. Hier, Brot statt Böller. Naja, gut. Vielleicht hätte ich mich mit dem Thema auch schon mal ein bisschen mehr auseinandersetzen müssen. Die erzählt mir dann irgendwie was so von, ich soll das Brot nicht anzünden, sondern das mit diesem Brot statt Böller ist nur so sinnbildlich gemeint. Also sowas wie Brot für Hungernde, zum Beispiel in Afrika oder sowas. Okay, dachte ich, gut, schicke ich das Brot eben nach Afrika. Aber dann war auch schon das nächste Problem da. Ich hatte nur Schwarzbrot. Und Schwarzbrot nach Afrika zu schicken, dachte ich, ja, es ist vielleicht ein bisschen ungeschickt. Das ist so, müsst ihr euch vorstellen, wie als wenn man Gasfeuerzeuge nach Israel schicken würde. Ich bin dann also los am nächsten Tag und habe tütenweise Brot gekauft. Graubrot, Mischbrot, Toastbrot, sogar Knäckebrot und Zwiebacken. Habe dann überall nochmal Versandaufkleber drauf gemacht und dachte, ja, so just for fun machst du noch eine Hamburg for You Spezialmarke drauf. Ich dachte ja, mein Gott, das ist für einen guten sozialen Zweck, das wird ja wohl kein Porto kosten. Ich hin zur Post und von wegen sozial. Da wollen die doch tatsächlich über 100 € an Porto haben. Da ist er. Wie dämlich ist das denn? Vergiss es. Habe ich mein Brot wieder mitgenommen, ab nach Hause, wieder ran ans Telefon und diese Brot statt Böller Hotline angerufen. Gut, zugegeben, dieses Mal habe ich dann ein bisschen genauer zugehört. Und die haben mir das dann erklärt, von wegen Geld spenden. Nur, warum benennen die ihre Aktion dann Brot statt Böller? Das versteht doch kein Mensch, was damit gemeint ist. Das mit dem Geld spenden, das können die jetzt vergessen. Wo soll ich auch das Geld hernehmen? Ich habe mein Geld ja für Brot ausgegeben. Aber es geht ja noch weiter. Abends bei Facebook habe ich dann bei einer Freundin dieses Foto hier gesehen. Und zwar eine Aktion vom Tierheim in Pirna. Pirna liegt irgendwo in der Ostzone. Und zwar die Aktion Futter statt Böller. Klar, jetzt kaufe ich mir auch noch tonnenweise Hundefutter und stelle es mir in die Wohnung. Nee. Aber beim Anblick der Hunde, da fiel mir etwas ein. Und zwar dieser Film, vielleicht kennt ihr den ja. In China essen sie Hunde. Das ist ein genialer Film, ein bisschen schräger Humor. Aber es geht in diesem Film weder um China noch um Hunde. Na, merkt ihr was? Der Titel ist nämlich sowas wie eine Art versteckte Botschaft. Aus China kommen nämlich die Böller. Das weiß man ja. Aber habt ihr schon mal Geld oder Brot nach China geschickt? Nee. Seht ihr, warum also schicken uns dann die Chinesen ihre Böller? Ich lasse mich doch nicht verarschen. Schließlich weiß man ja, in China gibt es nur Fahrräder, Reis, Ratten und Böller. Na, merkt ihr jetzt was? In China essen sie Hunde. Wir schicken Hunde nach China und dafür bekommen wir die Böller. So ist das nämlich. Und diese ganzen Aktionen, Brot statt Böller oder Futter statt Böller, haben alle nur ein einziges Ziel, nämlich die Schwächung der chinesischen Wirtschaft. Bin ich ja auch dafür. Ich weiß, das ist jetzt alles ein bisschen schwer zu verstehen. Das sind aber auch alles sehr komplexe, komplizierte weltwirtschaftliche Zusammenhänge, die ineinander greifen. Aber ich bin ja nicht dumm. Ich habe das Ganze durchschaut. Und dann kam mir die Idee, wie man dieses Ziel, die Schwächung der chinesischen Wirtschaft erreichen kann und trotzdem was Gutes tut dabei. Alle Afrikaner, das weiß man ja, sind Menschenfresser. Ja, das ist kein Vorurteil, das habe ich schon mal in einem Film im Kino gesehen. Das Problem dabei ist nur, selbst in Afrika ist mittlerweile das Essen von Menschen verboten.
Deshalb verhungern die da ja auch alle. Aber jetzt habe ich die Lösung für Afrika. Und zwar, nee, nicht Brot. Brot nach Afrika zu schicken ist nicht finanzierbar. Das habt ihr ja schon bei mir gelernt. Nee. Wir schicken die Hunde, zum Beispiel die aus Pirna, nicht mehr nach China, sondern, richtig, nach Afrika. Das hat eine ganze Menge Vorteile. Die Chinesen bleiben auf ihren Böllern sitzen. Das heißt also, wir schwächen die chinesische Wirtschaft. Die Afrikaner werden wieder satt, wir essen unser Brot selber und wir sparen auch noch das Geld fürs Porto. Denn Hunde schickt man ja nicht mit der Post. Hunde können ja nach Afrika laufen. Genau. Und von dem gesparten Porto kaufen wir uns dann die Böller in Polen zum Beispiel. Die knallen auch viel besser. Ja, und es hat noch einen weiteren Vorteil, dann hätten die Polen endlich so viel Geld, dass sie sich Autos kaufen können und nicht mehr unsere Autos klauen müssen. Ja, ich denke mal, so machen wir das. Und wenn ihr wieder mal was wissen wollt, dann fragt mich. Ich erkläre es euch gern. Something for everyone, something for everyone.